Wem sonst als dir? Hyperion. Hier unseren Hyperion, Liebe. Ein wenig Freude wird diese Frucht unserer seelenvollen Tage dir doch geben. Verzeih mir's, dass Diotima stirbt. Du erinnerst dich, wir haben uns ehemals nicht ganz darüber vereinigen können. Liebster, alles, was von ihr und uns, vom Leben unseres Lebens hier und da gesagt ist, nimm es wie einen Dank, der öfters umso wahrer ist, je ungeschickter er sich ausdrückt. Es ist wohl der Tränen alle wert, die wir seit Jahren geweint, dass wir die Freude nicht haben sollten, die wir uns geben können. Aber es ist himmelschreiend, wenn wir denken müssen, dass wir beide mit unseren besten Kräften vielleicht vergehen müssen, weil wir uns fehlen. Und sieh, das macht mich ebenso stille manchmal, weil ich mich hüten muss vor solchen Gedanken. Du auch. Du hast immer gerungen, hast deines Herzens ewige Wahl in dir begraben, und darum dämmert's oft vor uns, und wir wissen nicht mehr, was wir sind und haben, kennen uns kaum noch selbst. Dieser ewige Kampf und Widerspruch im Innern, der muss dich freilich langsam töten. Und wenn kein Gott ihn da besänftigen kann, so hab ich keine Wahl, als zu verkümmern über dir und mir oder einen Weg mit dir zu suchen, der den Kampf uns endet. Ich habe schon gedacht, als könnten wir auch von Verleugnung leben, als machte vielleicht auch dies uns stark, dass wir entschieden der Hoffnung Lebewohl sagten. Lieber Hyperion,
Weißt du denn, was dir einzig fehlt? Was du suchst? Um was du trauertest in aller deiner Trauer? Es ist nicht erst seit Jahren hingeschieden. Man kann so genau nicht sagen, wenn es da war, wenn es wegging. Aber es war, es ist, in dir ist's. Es ist eine bessere Zeit, die du suchst, eine schönere Welt. Du wolltest keine Menschen, glaube mir. Du wolltest eine Welt. Den Verlust von allen goldenen Jahrhunderten, so wie du sie zusammengedrängt in einem glücklichen Moment empfandest, den Geist von allen Geistern besserer Zeit, die sollte dir ein Einzelner, ein Mensch ersetzen? Siehst du nun, wie arm, wie reich du bist? Warum du so stolz sein musst und auch so niedergeschlagen? Warum so schrecklich Freude und Leid dir wechselt? Darum, weil du alles hast und nichts. Weil das Phantom der goldenen Tage, die da kommen sollen, dein gehört und doch nicht da ist. Zweimal sagtest du, oh, du wirst in einem Tage 70 Mal vom Himmel auf die Erde geworfen. Ich fürchte für dich, du hältst das Schicksal dieser Zeiten schwerlich aus. Unsere Seelen lebten nun immer freier und schöner zusammen, und alles in und um uns vereinigte sich zu goldenem Frieden. Es schien, als wäre die alte Welt gestorben und eine neue begönne mit uns, so geistig und kräftig und liebend und leicht war alles geworden. Ja, eine Sonne ist der Mensch, allsehend, allverklärend, wenn er liebt. Mitten in all dem seligen Geben und Nehmen fühlt ich einmal, dass Diotima stiller wurde und immer stiller. Bist du schon wieder getröstet, Leichtsinniger? Sagte Diotima. Ja, ja, ich bin's, erwidert ich. Was ich verloren wähnte, als wär's aus der Welt verschwunden, das ist vor mir. Ich weiß, der Himmel ist ausgestorben, entvölkert, und die Erde, die einst überfloss von schönem menschlichen Leben, ist fast wie ein Ameisenhaufe geworden. Aber noch gibt es eine Stelle, wo der alte Himmel und die alte Erde mir lacht. Denn alle Götter des Himmels und alle Menschen der Erde vergess ich in dir. Was kümmert mich der Schiffbruch der Welt? Ich weiß von nichts als meiner seligen Insel. Es gibt eine Zeit der Liebe, sagte Diotima mit freundlichem Ernste, wie es eine Zeit gibt, in der glücklichen Wiege zu leben. Hyperion, hier ergriff sie meine Hand, Hyperion, verkenne dich nicht. Es ging nicht schnell genug, das schlug dich nieder. Dein Herz hat endlich Frieden gefunden. Ich will es glauben, ich verstehe es. Aber denkst du wirklich, dass du nun am Ende seist? Willst du dich verschließen in den Himmel deiner Liebe
und die Welt, die deiner Bedürfte verdorren und erkalten lassen unter dir? Du musst wie der Lichtstrahl herab, wie der allerfrischende Regen musst du nieder ins Land der Sterblichkeit. Du musst erleuchten, erschüttern, beleben, sonst bist du deines Himmels nicht wert. Ich bitte dich, geh noch einmal und siehe die Menschen auch an, die herumgehen unter den Trümmern, die mit einem lustigen Tanze und einem heiligen Märchen sich trösten über die schmähliche Gewalt, die über ihnen lastet. Kannst du dein Herz abwenden von den Bedürftigen? Sie sind nicht schlimm. Sie haben dir nichts zuleide getan. Was kann ich für sie tun? Rief ich. Gib ihnen, was du in dir hast, erwiderte Diotima. Gib. Wir lebten in den letzten schönen Momenten des Jahres. Ein Bruder des Frühlings war uns der Herbst. Wir erinnerten uns des vergangenen Mais. Wir hätten die Erde noch nie so gesehen wie damals, meinten wir. Sie wäre verwandelt gewesen, eine silberne Wolke von Blüten, eine freudige Lebensflamme, entledigt alles gröberen Stoffs. Ach, es war alles so voll Lust und Hoffnung, rief Diotima, so voll unaufhörlichen Wachstums und doch auch so mühelos, so selig ruhig. Es war ein Brief von Alabanda gekommen. Es regt sich, Hyperion, schrieb er mir. Russland hat der Pforte den Krieg erklärt. Man kommt mit einer Flotte in den Archipelagos. Die Griechen sollen frei sein, wenn sie mit aufstehen, den Sultan an den Euphrat zu treiben. Die Griechen werden das ihre tun. Die Griechen werden frei sein. Bist du noch der Alte, so komm. Weil du nicht Knechtsdienste tun mochtest, tatest du nichts, und das Nichtstun machte dich grämlich und träumerisch. Du mochtest im Sumpfe nicht schwimmen. Komm nun, komm, und lass uns baden in offener See. So schrieb er. Ich war betroffen im ersten Moment. Mir brannte das Gesicht vor Scham, mir kochte das Herz. Ich bin zu müßig geworden, rief ich. Zu friedenslustig, zu himmlisch, zu träg. Mit Worten möchtest du ausreichen und mit Zauberformeln beschwörst du die Welt. Aber deine Worte sind wie Schneeflocken, unnütz und machen die Luft nur trüber. Ja, sanft zu sein zu rechter Zeit, das ist wohl schön, doch sanft zu sein zur Unzeit, das ist hässlich, denn es ist feig.
Ich will umsonst nicht müßig gegangen sein und mein Schlaf soll werden wie Öl, wenn die Flamme da reinkommt. Ich will nicht zusehen, wo es gilt. Diotimas Erblassen, da sie Alabandas Brief las, ging mir durch die Seele. O ihr Gewaltsamen, rief sie endlich, die ihr so schnell zum Äußersten seid, denkt an die Nemesis. Wer Äußerstes leidet, sagt ich, dem ist das Äußerste recht. Wenn's auch recht ist, sagte sie, du bist dazu nicht geboren. So scheint es, sagte ich, ich hab lang genug gesäumt. Lass mich, Diotima, hier, grad in solcher Arbeit, muss ich es erbeuten. Das ist eitel Übermut, rief Diotima. Neulich warst du bescheidener, neulich, da du sagtest, ich muss noch ausgehen zu lernen. Liebe Sophistin, rief ich, damals war ja auch von ganz was anderem die Rede. Der neue Geisterbund kann in der Luft nicht leben. Die heilige Theokratie des Schönen muss in einem Freistaat wohnen und der will Platz auf Erden haben. Und diesen Platz erobern wir gewiss. Du wirst erobern, rief Diotima, und vergessen wofür. Wirst, wenn es hochkommt, einen Freistaat dir erzwingen und dann sagen, wofür habe ich gebaut? Der wilde Kampf wird dich zerreißen, schöne Seele. Du wirst altern und lebensmüd am Ende fragen, wo seid ihr nun, ihr Ideale der Jugend? Das ist grausam, Diotima, rief ich, so ins Herz zu greifen, so an meiner eigenen Todesfurcht, an meiner höchsten Lebenslust mich festzuhalten, aber nein, nein, nein. Der Knechtsdienst tötet, aber gerechter Krieg macht jede Seele lebendig. Lieber, lieber, rief Diotima, sei doch still. Ich sage dir kein Wort mehr. Du sollst gehen, stolzer Mensch. Ach, wenn du so bist, habe ich keine Macht, kein Recht auf dich. Sie weinte bitter und ich stand wie ein Verbrecher vor ihr. Vergib mir, göttliches Mädchen, rief ich, vor ihr niedergesunken. Oh, vergib mir, wo ich muss. Eine Macht ist in mir und ich weiß nicht, ob ich es selbst bin, was zu dem Schritte mich treibt. Deine volle Seele gebietet dir's, antwortete sie. Ihr nicht zu folgen führt oft zum Untergange, doch ihr zu folgen wohl auch. Nun war kein Wort mehr für uns übrig. Ich fühlte mich reif zum Abschied. Diotima stand wie ein Marmorbild und ihre Hand starb fühlbar in meiner. So geh nur, seufzte sie, es muss ja sein. Geh nur, du teures Herz. Ich wollte mich halten, aber ich war wie im Traume. Wehe, rief ich. Das ist kein Abschied, wo man wiederkehrt. Ich sah sie an und Tränen stürzten mir aus brennendem Auge. Es war Abend geworden und die Sterne gingen herauf am Himmel. Ewiges war in uns, über uns. Törichter, was ist denn Trennung? Flüsterte sie geheimnisvoll mir zu mit dem Lächeln einer Unsterblichen. Im Dämmerlichte entschwand mir ihr Bild und ich weiß nicht, ob sie es wirklich war, da ich zum letzten Male mich umwand und die erlöschende Gestalt noch einen Augenblick vor meinem Auge zückte und dann in die Nacht verschied. Thank you.
Ich habe die Briefe erhalten, mein Hyperion, die du unterwegens mir schriebst. Du ergreifst mich gewaltig mit allem, was du mir sagst. Und mitten in meiner Liebe schaudert mich oft, den sanften Jüngling, der zu meinen Füßen geweint, in dieses rüstige Wesen verwandelt zu sehen. Wirst du denn nicht die Liebe verlernen? Ich bin auch selbst ganz anders wie sonst. Mir mangelt der heitere Blick in die Welt und die freie Lust an allem Lebendigen. Lass den Krieg zu lange nicht dauern. Um des Friedens willen, Hyperion, um des schönen neuen goldenen Friedens willen. Lebe wohl. Es ist aus, Diotima. Unsere Leute haben geplündert, gemordet, ohne Unterschied. Auch unsere Brüder sind erschlagen, die Unschuldigen. Oder irren sie hilflos herum, und ihre tote Jammermine ruft Himmel und Erde zur Rache gegen die Barbaren, an deren Spitze ich war. In der Tat, es war ein außerordentlich Projekt, durch eine Räuberbande mein Elysium zu pflanzen. Es ist des Unheils zu viel. An allen Enden brechen wütende Haufen herein. Wie eine Seuche tobt die Raubgier, und wer nicht auch das Schwert ergreift, wird verjagt, geschlachtet. Und dabei sagen die Rasenden, sie fechten für unsere Freiheit. Wie es weiter werden soll, das weiß ich nicht. Das Schicksal stößt mich ins Ungewisse hinaus und ich habe es verdient. Von dir verbannt mich meine eigene Scham und wer weiß, wie lange. Ich habe gezaudert, gekämpft. Doch endlich muss es sein. Ich sehe, was notwendig ist und weil ich es sehe, so soll es auch werden. Missdeute mich nicht, verdamme mich nicht. Ich muss dir raten, dass du mich verlässest, meine Diotima. Ich bin für dich nichts mehr, du holdes Wesen. Dies Herz ist dir versiegt, und meine Augen sehen das Lebendige nicht mehr. Ein Tag hat alle Jugend mir genommen. Lebe wohl. Ich möchte ein freier Land, ein Land voll Schönheit und voll Seele dir zeigen und sagen, dahin rette dich. Aber, o Himmel, könnte ich dies, so wäre ich auch ein anderer und so müsste ich auch nicht Abschied nehmen. Lieber Träumer, warum muss ich dich wecken? Warum kann ich nicht sagen, komm und mache wahr die schönen Tage, die du mir verheißen? Aber es ist zu spät, Hyperion. Es ist zu spät. Dein Mädchen ist verwelkt, seitdem du fort bist. Ein Feuer in mir hat mählich mich verzehrt und nur ein kleiner Rest ist übrig. Entsetze dich nicht. Es läutert sich alles Natürliche und überall windet die Blüte des Lebens freier und freier vom gröbern Stoffe sich los. Liebster Hyperion, du dachtest wohl nicht, mein Schwanenlied in diesem Jahre zu hören. Bald, da du fort warst und noch in den Tagen des Abschieds, fing es an. Eine Kraft im Geiste, vor der ich erschrak, ein inneres Leben, vor dem das Leben der Erd erblasst und schwand, wie Nachtlampen im Morgenrot.
soll ich sagen, ich hätte mögen nach Delphi gehen und dem Gott der Begeisterung einen Tempel bauen unter den Felsen des alten Parnass und die schlaffen Völker mit Göttersprüchen entzünden. So mächtig war der Geist des Lebens in mir. Doch müder und müder wurden die sterblichen Glieder und die ängstigende Schwere zog mich unerbittlich hinab. Ach, oft mit schwerer, süßer Mühe bin ich noch, solang ich's konnte, auf die Höhe gegangen. Und da war ich nun am Geländer über dem Felsen, wo ich einst mit dir hinabsah, und hinaus in die offene Natur, wo ich stand, von deinen Händen gehalten, von deinen Augen umlauscht, im ersten schaudernden Erwarmen der Liebe. Und wie ein scheuer Vogel irrte mein Blick und wagte es kaum, die schöne Erde anzusehen, von der ich scheiden sollte. So ist's mit deinem Mädchen geworden, Hyperion. Frage nicht wie. Erkläre diesen Tod dir nicht. Wer solch ein Schicksal zu ergründen denkt, der flucht am Ende sich und allem und hat doch keine Seele Schuld daran. Ich will es dir gerade sagen, was ich glaube. Dein Feuer lebt in mir. Dein Geist war in mich übergegangen. Nur eines muss ich dir noch sagen. Ich werde sein. Ich frage nicht, was ich werde. Zu sein, zu leben, das ist genug. Das ist die Ehre der Götter. Und darum ist sich alles gleich, was nur ein Leben ist in der göttlichen Welt. Und es gibt in ihr nicht Herren und Knechte. Es leben umeinander die Naturen wie Liebende. Sie haben alles gemein: Geist, Freude und ewige Jugend. Beständigkeit haben die Sterne gewählt. In stiller Lebensfülle wallen sie stets und kennen das Alter nicht. Wir stellen im Wechsel das Vollendete dar. In wandelnde Melodien teilen wir die großen Akkorde der Freude. Nun lass mich schweigen. Mehr zu sagen wäre zu viel. Wir werden wohl uns wieder begegnen. Zugleich erhielt ich einen Brief von Notara, worin er mir schrieb: Den Tag, nachdem sie dir zum letzten Mal geschrieben, wurde sie ganz ruhig, sprach noch wenig Worte, sagte dann auch, dass sie lieber möchte im Feuer von der Erde scheiden, als begraben sein, und ihre Asche sollten wir in eine Urne sammeln und in den Wald sie stellen, an den Ort, wo du, mein Teurer, ihr zuerst begegnet wärst. Bald darauf, da es anfing dunkel zu werden, sagte sie uns gute Nacht, als wenn sie schlafen möchte, und schlug die Arme um ihr schönes Haupt. Bis gegen Morgen hörten wir sie atmen. Da es dann ganz stille wurde und ich nichts mehr hörte, ging ich hin zu ihr und lauschte. O Hyperion, was soll ich weiter sagen? Es war aus, und unsere Klagen weckten sie nicht mehr. Es ist ein furchtbares Geheimnis, dass ein solches Leben sterben soll, und ich will es dir gestehen, ich selber habe weder Sinn noch Glauben, seit ich das mit ansah. Doch immer besser ist ein schöner Tod, Hyperion, denn solch ein schläfrig Leben, wie das unsere nun ist. Ich möchte fast dir raten, mein Hyperion, dass du nicht hierher kommst. Ich kenne dich. Es würde dir die Sinne nehmen. Damals schrieb ich an Notara: Ich habe dir gehorcht, mein Teurer.
bin schon weit von euch und will dir nun auch Nachricht geben. Aber schwer wird mir das Wort, das darf ich wohl gestehen. Einen schönen Tod ist meine Diotima gestorben, da hast du recht. Das ist's auch, was mich aufweckt und meine Seele mir wiedergibt. Aber es ist die vorige Welt nicht mehr, zu der ich wiederkehre. So kam ich unter die Deutschen. Barbaren von alters her, durch Fleiß und Wissenschaft und selbst durch Religion barbarischer geworden, tief unfähig jedes göttlichen Gefühls, dumpf und harmonielos wie die Scherben eines weggeworfenen Gefäßes. Das waren meine Tröster. Es ist ein hartes Wort und dennoch sag ich's, weil es Wahrheit ist. Ich kann kein Volk mehr denken, das zerrissener wäre wie die Deutschen. Handwerker siehst du, aber keine Menschen. Denker, aber keine Menschen. Priester, aber keine Menschen. Herrn und Knechte, aber keine Menschen. Ist das nicht wie ein Schlachtfeld, wo Hände und Arme und alle Glieder zerstückelt untereinander liegen, indessen das vergossene Lebensblut im Sande zerrinnt? Ein jeder treibt das Seine, wirst du sagen, und ich sag es auch. Nur muss er es mit ganzer Seele treiben, mit Ernst, mit Liebe muss er das sein, was er ist. So lebt ein Geist in seinem Tun. Ich sage dir, es ist nichts Heiliges, was nicht entheiligt, nicht zum ärmlichen Behelf herabgewürdigt ist bei diesem Volk. Denn wo einmal ein menschlich Wesen abgerichtet ist, da dient es seinem Zweck. Da sucht es seinen Nutzen. Es schwärmt nicht mehr. Bewahre Gott, es bleibt gesetzt. Und wenn es feiert und wenn es liebt und wenn es betet und selber, wenn des Frühlings holdes Fest, wenn die Versöhnungszeit der Welt die Sorgen alle löst und Unschuld zaubert in ein schuldig Herz, wenn von der Sonne warmem Strahl berauscht der Sklave seine Ketten froh vergisst, und von der gottbeseelten Luft besänftiget, die Menschenfeinde friedlich wie die Kinder sind, wenn selbst die Raupe sich beflügelt und die Biene schwärmt, so bleibt der Deutsche doch in seinem Fach und kümmert sich nicht viel ums Wetter. Wenn sie nur bescheiden wären, diese Menschen, zum Gesetze nicht sich machten, wenn sie nur nicht lästerten, wenn sie nur das Göttliche nicht höhnten. Ach, töten könnt ihr, aber nicht lebendig machen. Es ist auch herzzerreißend, wenn man eure Dichter, eure Künstler sieht und alle, die das Schöne lieben und es pflegen. Sie leben in der Welt wie Fremdlinge im eigenen Hause.
Es ist auf Erden alles unvollkommen, ist das alte Lied der Deutschen. Wenn doch einmal diesen Gottverlassenen einer sagte, dass bei ihnen nur so unvollkommen alles ist, weil sie die Wurzel des Gedeihens, die göttliche Natur nicht achten. Wo ein Volk das Schöne liebt, wo es den Genius in seinen Künstlern ehrt, da weht wie Lebensluft ein allgemeiner Geist. Da öffnet sich der scheue Sinn, der Eigendünkel schmilzt und groß sind alle Herzen. Die Heimat aller Menschen ist bei solchem Volk und gerne mag der Fremde sich verweilen. Wo aber so beleidigt wird die göttliche Natur und ihre Künstler, ach, da ist des Lebens beste Lust hinweg. Und jeder andere Stern ist besser denn die Erde. Wüster, immer öder werden da die Menschen. Der Knechtsinn wächst, mit ihm der grobe Mut, der Rausch wächst mit den Sorgen und mit der Üppigkeit der Hunger und die Nahrungsangst. Zum Fluche wird der Segen jedes Jahrs und alle Götter fliehen. Und wehe dem Fremdling, der aus Liebe wandert und zu solchem Volke kömmt. Und dreifach wehe dem, der so wie ich, von großem Schmerz getrieben, ein Bettler meiner Art, zu solchem Volke kömmt. Ich wollte nun aus Deutschland wieder fort. Ich suchte unter diesem Volke nichts mehr, wollte nicht, dass meine Seele vollends unter solchen Menschen sich verblute. Ich hatte es nie so ganz erfahren, jenes alte Schicksalswort, dass eine neue Seligkeit dem Herzen aufgeht, wenn es aushält und die Mitternacht des Grams durchduldet und das wie Nachtigallengesang im Dunkeln göttlich erst in tiefem Leid das Lebenslied der Welt uns tönt. Wenn ich des Morgens auf den Gipfel des Gebirgs stieg, so stand ich einsamer über den Ebenen und weinte Liebestränen zu den Ufern hinab und den glänzenden Gewässern und konnte lange das Auge nicht wenden. Wie Eis zerschmolz, was ich gelernt, was ich getan im Leben und alle Entwürfe der Jugend verhalten in mir. Und mir war,
als hörte ich Diotimas Stimme. Bei den meinen, rief sie, bin ich, bei den deinen, die der irre Menschengeist misskennt. Ein sanfter Schrecken ergriff mich und mein Denken entschlummerte in mir. O liebes Wort, rief ich, da ich wieder erwacht war, liebes Rätsel, fass ich dich? Ihr Quellen der Erd, ihr Blumen und ihr Wälder und ihr Adler und du, brüderliches Licht, wie alt und neu ist unsere Liebe. Frei sind wir, wie sollte nicht wechseln die Weise des Lebens? Auch wir sind nicht geschieden, Diotima, und die Tränen um dich verstehen es nicht. Lebendige Töne sind wir, stimmen zusammen in deinem Wohllaut, Natur. O Seele, Seele, Schönheit der Welt, du Unzerstörbare mit deiner ewigen Jugend, du bist. Was ist denn der Tod und alles Wehe der Menschen? Ach, viel der leeren Worte haben die Wunderlichen gemacht. Geschiehet doch alles aus Lust und endet doch alles mit Frieden. Wie der Zwist der Liebenden sind die Dissonanzen der Welt. Versöhnung ist mitten im Streit und alles Getrennte findet sich wieder. So dachte ich. Nächstens mehr.